Speicher.de zeigt Ihnen jetzt, wie die Synology Disk Station DS923 Plus auf 64 GB erweitert werden kann. Zuerst ist es wichtig, dass wir die Festplatten beschriften. Diese müssen später wieder in der gleichen Reihenfolge eingebaut werden. Nun sehen wir die beiden Speichersteckplätze. Das ab Werk eingebaute 4 GB Modul steckt auf Steckplatz 1. Zuerst entfernen wir das ab Werk eingebaute Speichermodul. Hierfür ziehen wir die beiden Halteklammern des Speichersockels auseinander. Das Speichermodul springt nun aus dem Sockel und kann entfernt werden. Nun nehmen wir die 32 GB PHS Memory Overramming Module aus der Blisterverpackung. Der Zugang zum ersten Speichersockel ist leider bei diesem Gerät nicht optimal gelöst. Stecken Sie den Arbeitsspeicher im 45-Grad-Winkel in den ersten Speichersockel. Drücken Sie dann das Modul noch einmal von oben in den Speichersockel, damit die Goldkontakte des Speichers optimal im Sockel sitzen. Klappen Sie nun das Modul um, bis es in die Halterungen des Speichersockels einrastet. Wir wiederholen nun den Einbau für das zweite 32 GB PHS Memory Speichermodul. Wenn beide Speichermodule eingebaut sind, werden die Festplatten wieder in der gleichen Reihenfolge eingesetzt. Nun starten wir das Gerät und drücken den Einschalteknopf. Die blaue LED beginnt zu blinken. Kurz darauf blinkt die grüne LED der Statusanzeige. Nach ca. 60 Sekunden ist ein Piepton zu hören. Je nach Konfiguration kann der Bootvorgang aber auch etwas länger dauern. Der Speicher wurde erkannt, der Bootvorgang ist abgeschlossen und das Gerät kann verwendet werden. Die folgenden Screenshots zeigen das Bild von der Systemeinstellung des Synology DS923 Plus. Das Gerät hat die beiden 32 GB PHS Memory Module vollständig erkannt und zeigt einen verfügbaren Arbeitsspeicher von 64 GB. Auch haben wir getestet, dass das Gerät mit nur einem 32 GB Modul betrieben werden kann. Ebenso ist es bei diesem Gerät möglich, die Speichergrößen zu mischen. Somit kann das ab Werk vorhandene 4 GB RAM-Modul zusammen mit einem 32 GB PHS Memory Speichermodul betrieben werden. Wir sehen hier in der Systemsteuerung des TS923 Plus einen verfügbaren Arbeitsspeicher von 36 GB. Viel Spaß beim Aufrüsten, Ihr Speicherteam.